Mausi und das Meer der Mut. Mausi war eine kleine, schlaue Maus. Ihr Fell glänzte silbern im Sonnenlicht. Sie lebte nahe dem rauschenden Meer. Eines Tages fand Mausi eine Flaschenpost. Es war eine Karte. Eine Insel voller Käse war markiert. Aber Mausi hatte Angst vor dem Wasser. Die weiten Wellen jagten ihr Panik ein. Sie träumte trotzdem vom Käse. Ihre Freundin, die Schildkröte Totela, gab ihr Mut. Das Meer ist voller Freunde, sagte sie zu Mausi. Mausi baute ein kleines Boot. Es hatte einen Segel aus Blatt und Zweig. Sie nannte es Mutnik. Mit Zitterpfoten setzte Mausi einen Fuß ins Boot. Die Wellen grüßten leise. Hallo Mutnik, flüsterten sie. Mausi spürte ihre Panik. Sie atmete tief ein und aus. Der Wind sang Lieder von Mut in ihren Ohren. Unterwegs traf sie Delfine, sie tänzelten um Mutnik herum. Mausi lachte, ihre Angst wurde weniger, Wonte. Dann kam Nebel. Mausi konnte nicht sehen, ihr Herz klopfte wild. »Ich bin hier«, rief eine weise Stimme. Es war Valvalo. Er kannte das Meer. »Folge meiner Stimme«, sagte er sanft. Mausi vertraute ihm. Der Nebel lichtete sich. Die Käseinsel war nah. Mausi strahlte. »Ich habe es geschafft«, rief sie glücklich. Sie dankte ihren neuen Freunden. Die Panik war besiegt. Auf der Insel tanzte Mausi voller Freude. Die Rückreise war leichter. Mausi fühlte sich stark. Sie hatte nicht nur Käse, sondern auch Mut gefunden. Jetzt herunterladen und jeden Tag neue Geschichten entdecken.